Ich habe ja keine feste Liste gewählt. Richtig, du hast eine leere Liste eingeführt, gell? Und hast einfach, also leere, keine Partei in dem Sinn und nur irgendwelche Leute auf die Liste gesetzt. Während ich natürlich, man hat das im Vollmond-Stream gesehen, ganz pflichtbewusst einfach eine Parteiliste reingerührt habe. Wobei, ich habe sie auch noch einmal überarbeitet. Ich habe nämlich noch ein paar Leute aus einer anderen Partei drauf da, aber nicht aus der LZ-Partei, sondern aus irgendwelchen anderen. Was soll ich wollen? Reparieren, genau. Der Game Rock hat SVP gewählt. Ja, ich getraut es einfach nicht zu sagen. Ja, ich Ja, würde voll. dazu Steh dazu. stehen. Ich würde dazu stehen. Ich habe eine voll, also eine leere Liste gefüllt mit Namen drauf und wenn es dich beruhigt, ich bin auch nicht so erfolgreich gewesen. Andererseits habe Du ich musst auch auch nicht nicht den unbedingt. Luzi Stamm wählen, du bist selber geschuld. Ich habe gesagt, ich habe eine leere Liste genommen und alles Aber das ist doch die LSO, lösungsorientierte Partei. Nein, Bewegung ist es, glaube ich. Lösungsorientierte Bewegung ist es gewesen. Hast du die gewählt? Ah, nein. Nein, Ist gut. diverseste gewählt. Ich habe Piraten gewählt, aus Prinzip. Ja, hätte ich auch, aber mir haben die Leute einfach nicht gepasst. Darum habe ich sie Nein, nicht aber gewählt. es geht ums Prinzip. Ich habe im Fall vier leere Stimmen, ich habe nicht die Leute drauf da. Ich bin Depp. Wieso? Wieso? Hast du nicht Piraten gewählt? Nein, ich bin da oben das Lager leeren, aber ich habe den Kochtopf vergessen. Ich gehe nochmal. Das ist eine geile Sache. Nein, Ich sammle mal ein bisschen Steine. Also wenn ich jetzt mal wirklich ganz eine seriöse Anekdote rund um die Wahlen herum. Ich meine, egal, wie es jetzt ausgefallen ist, ob man das gut oder nicht so gut findet, dass es so einen extremen grünen Rutsch gegeben hat, lasse ich jetzt mal dahingestellt. Was ich beängstigend um die ganze Wahl herum finde, ist die Macht der Medien, wie die, ich meine, jetzt ist es ein halbes Jahr lang ist nur über Klima diskutiert worden, es ist nicht über Krankenkassen geredet worden, es ist nicht über AHV geredet worden. Eigentlich alles Sachen, die im Sorgenbarometer von der Bevölkerung recht hoch eingestuft wird. Und die Leute, die Massen haben sich dermaßen stark manipulieren lassen, dass es eigentlich nur noch um Klima gegangen ist bei dieser Wahl. Und das finde ich eigentlich das Beängstigende, die Macht von der Manipulation von der Medien. Und jetzt musst du schauen, jetzt, meine Interpretation, jetzt kommen die Grünen wirklich, jetzt werden sie sich probieren zu profilieren, kommen, dann kommen sie mit irgendwelchen Gesetzesvorlagen, dann kommen sie vor das Volk und nachher will das niemand, weil es hat niemand dabei überlegt, dass es einfach, weiss was, irgendwelche Steuern gibt auf Benzin und so Sachen und das, musst du sagen, also jetzt muss das Volk auch B sagen und ich vermute, dass sie das nicht werden machen. Nein, sobald es ums Geld geht, ist dann plötzlich wieder etwas anderes. Also das ist einfach zu sagen, ja, ich bin voll, ich meine, sorry, wer sagt schon, ich bin nicht für Klimaschutz, das gibt's eh nicht. Ich ist ja keiner in die Stadt an und sagt, ich will das Klima und die Umwelt zerstören. Aber ich meine, die Massnahmen, die kosten die erster Linie, wie effektiv das dann wirklich sind. Also okay, ich fliege jetzt im nächsten Jahr April auf Thailand, ich zahle jetzt 100 Stutz mehr für den Flug. Rette ich jetzt Indien durch das Klima dafür, oder? Ich finde, das funktioniert einfach nicht. Von mir aus gesehen funktioniert es eben schon. Weil man muss einfach bereit sein, das auch zu machen, oder? Also wenn du schon willst auf Thailand fliegen, finde ich, zahl einfach mehr, zahl Steuern, ja. Ja, also ich zahle jetzt 100 Stutz mehr für den Flug und dann ist ja das Nein, Klima. du sollst nicht 100 Stutz mehr zahlen, sorry, du sollst viel mehr zahlen. Also im Moment ist der Dreh Ah, zwischen 30 und 130 Franken pro Flug. Also sagen wir, ein Langstreckenflug werden 130 Franken. Das ist ja überhaupt nicht geholfen. Weißt du, ich meine, ich fliege genau gleich und es wird genauso gleich Kerosin verbrannt. Ja, sobald die Nachfrage sinkt, wird's weniger. Nur so funktioniert's. Also, pff, ist doch eigentlich klar. Ich bin Wobei die eher so Nachfrage sinkt eher nicht. Ich weiß nicht, wieso du zu dieser Interpretation kommst. Also du meinst, die Wenn Nachfrage es teurer sinkt, wird, wenn man wird die Nachfrage sinken. Ganz einfach. Wenn es teurer wird, wird die Nachfrage einiges sinken. Shit, ich habe gar kein Wasser. Ich Aber brauche Game Rocker, Wasser. die, die verzichten werden auf einen Flug, weil er 100 Stutz mehr kostet, sind die, die wirklich ganz knappes Budget haben. Und das macht das Ganze sehr asozial, oder? Ich meine, es sind eigentlich die armen Leute, Aber warte schnell, wieso 100 Stutz? 100 Stutz bringt nichts. 100 Stutz bringt den Scheiß. Das ist das, was im Moment im Raum zur Debatte steht. 30 bis 130 Franken. Da habe ich nicht mitbekommen. Also ich finde, 100 Stutz bringt nichts. Wirklich. Also, jetzt sagen wir, jetzt ist er 500 Stutz mehr, dann fliege ich gleich noch, aber irgendwie wahrscheinlich ein Drittel von der Bevölkerung fliegt dann nicht mehr. Also werden die bestraft, die jetzt nicht so einen tollen Job haben und nicht so toll verdienen, die dürfen einfach nicht mehr die Welt anschauen. Ja. Aber das ist ja voll asozial. Ich meine, die Grünen ist doch eine Linkspartei, die sollten doch für die Armen schauen. Und für soziale Gerechtigkeit. Ja, aber es ist halt schon die Frage, ist es oder gehört es dazu, dass jeder Trottel jeden Moment. Hey, sorry, ich bin vorletztes Jahr war ich auf Barcelona geflogen, einem Scheißflug, 17 Franken, 17 Franken, das geht doch Das ist echt krass, ja. 17 Also, ist echt weißt du, krass. Also, hey, also klar, es war ein scheiß Flug gewesen, irgendeinem Abend um 8 Uhr oder so, aber, ah, also weißt du, es geht einfach nicht, sorry. Finde ich auch. Ich finde auch. Also das ist einfach, das ist zu viel. Das ist, also besser gesagt, eben zu wenig. Das ist zu Je wenig. nachdem, wie man es anschauen will. Und darum, ich hoffe mir wirklich von den Grünen, dass da jetzt etwas ein bisschen läuft. Mit was kann ich dich eigentlich reparieren? Also, Mit einem Werkzeugkasten. also ich bin jetzt gespannt. Ich bin jetzt gespannt. Aber Ich glaube, es wird Also, gar nicht so viel passieren. Schau mal, es sind jetzt, wenn die Grünen und die Grünliberalen zusammenzählst, bist du etwa so bei 20% Wähleranteil. Das ist in dem demokratischen System bei uns, ist das eigentlich nichts, oder? Das ist ein Fünftel von der Welt, die können gar nicht bewegen. Ja, das sehen wir ja dann noch. Warte, ich will noch schnell schauen, was da schon allein wegen dem tu Thema. schnell, warte, ganz schnell bitte. Ferien machen. Genau, das sehe ich auch so. Lieber in die Ferien machen. Zum Beispiel mit dem Camper. Hm? Kannst du das auch so machen. Lieber regional. Musst du nicht immer die ganze Welt. Du hast heute Google Maps, du kannst die ganze Welt besuchen. Also die Schweiz hat jetzt schon mehr als genug gesehen. Ich bin schon auf jedem dämlichen Berg oben gewesen. Ich wollte ein bisschen fremde Kulturen kennenlernen. Ja, also sorry, wenn du ins hinterste Maggiatal gehst, dann hast du eine fremde Kultur. Wenn du im Oder das Bündnerland Muotathal. ins hinterste Krachen gehst, ich weiss jetzt halt nicht, wie all die Täler dort hinten haben, Entschuldigung, kannst du dann hast du eine andere fragen? Kultur, dann hast du sogar eine andere Sprache. Also bitteschön. Die sind freigegeben. Du kannst sogar in Nein, die Jura linke, gehen. danke. Und in Ah, ich Jura bin, hast ich du bin auch gerade am eine Fressen andere aussortieren gewesen. Ich wollte eine Fresskiste machen. Aha, Entschuldigung. Ah, ich brauche zu fressen und zu trinken übrigens. Kann das jemand besorgen da? Ja, um das habe ich mich jetzt gerade kümmern, weil ich heute den Kochskill freigeschaltet. Da wäre schön, wenn einer von euch Sehr würde noch den Schmiede-Skill machen und der andere den, was haben wir gesagt, den Miner 69er für bessere Werkzeuge. Ich mache dem einen den 69er. Dann mache ich, also ich nehme jetzt zuerst mal, ich habe noch gar nicht ausgegeben, ich habe gedacht, ich mache es dir Nacht. Ah ja, ich eigentlich auch. Was haben wir eigentlich? Was muss man da haben? Ah, Also ich mache mal Sexual Tyrannosaurus, mache ich einfach. Ja, den habe ich auch gemacht. Gut, das ist Standard, das braucht jeder, oder? Da müssen wir nicht diskutieren. Genau. Nachher, welcher ist das mit dem Ding? Mit dem Healing Factor, oder? Genau. Oh ja, den habe ich auch noch wollen. Den habe ich Gut, das wäre so den mal das Wichtigste. So, ich habe schon all meine ausgegeben. Nein, ich habe noch einen. Ich mache, glaube ich, noch Paint. Das habe ich geil. Letztes Mal geil gefunden. Was? Der macht die Tachler. Wer ist das? Der Pain Tolerance und Ah, Pain Tolerance, ja genau. Ja, aber den würde ich jetzt nicht als erstes. Also, ja gut, ist egal. Ich kann mir noch Wasser Nein, holen. ist gut, ich behalte den einen Punkt, ich lasse dann auf den Chef Judy. Wasser sollten wir haben. Wer geht Wasser holen? Ich Wer bin geht- Judy ist dran. Ja, Okay. die Judy ist dran. Und Gut, Essen dann sollten kann wir noch haben, oder wie sieht's aus? Ist mittlere Kiste Essen und so? Weiss nicht, ich gehe das Zombie dort unten jetzt schnell killen. Ich habe gerade alles eingepackt, ich habe es noch nicht auspackt. Ich habe es gerade wollen sortieren, Wasser holen, kochen. Kümmere ich mich Hey, nachher helf mir gerade schnell, drum. wie tue ich das ganze Stack halbieren? Mit dem. Rechte Shift. Maustaste. Oder Shift? Nein, warte. Nein, warte, das muss ich selber überlegen. Mit rechter Stimme, du musst einfach rechts und auf die Seite ziehen. Ah, weh, okay. So, ich bin wieder mal alleine am Zombies runterfetzen, weil alle anderen Feiglinge sind und einfach nur im Haus rumwarten. Ah, jetzt trifft er mich doch noch, du Siech. Komm, wir haben eine Stunde Zeit, nehmen wir noch schnell Metalworks dann auseinander. Wo bist du? Verdammt, der trifft mich! Nein, nee, ach, ich verarschen. Also, ich weiss jetzt Gibt's nicht doch gar nicht. Also, ich besorge einfach Holz, das ist nichts im Moment. Lustig, wir tun nachher in der ist, Nacht, haben wir die, Zeit für Zeit. die in der Schweiz voll auf Fremdenhass machen, dann dreimal im Jahr möglichst weit weg in fremde Kulturen. Jawohl! Aber das ist im Fall, ja, das ist jetzt im, das, aber die Leute gehen ja nachher nicht mit einem Bus, reisen die nicht in Südamerika, die gehen irgendwo her, wo es sowieso viele Schweizer hat. Und wegen dem ist es einfach relativ. Ja, relativ ist es nicht. Also, ich weiß nicht. Also ist mir jetzt überhaupt nicht der Fall, wirklich. Ich meine, wenn Ja, ich jetzt du, aber anschaue, du was ich gehörst so nicht zu den 15 Schweizer, die. Jetzt bist du immer noch da, du Scheiss-Zombie. Das glaub ich ja nicht. Hallo? Wer macht das Zombie fertig? Muss ich das wieder machen? Wo bist du? Komm mal da hin. Oh, ich habe keine Munition dabei. Ah, Welches Zombie genau? Das da? Das! Das hat mich vorhin nämlich gekillt. Sicher. Gut, okay. Wir haben noch eine Stunde Zeit. Ja, was machen wir? Also ich habe jetzt recht Holz, also recht Holz geholt, ist jetzt übertrieben. Ich bin einfach da ein bisschen im Zeug lauter rund ums Also ich habe Stein geholt. Ich Ja, das ist gut, dann mache ich noch gleich einen Baum. Zwei. Aber haben wir den Aufgang jetzt sicher gemacht? Kommt da niemand zu? Wird nicht Nein. das in dieser Stunde angesagt? Ich meine, da hat es einen Steg und der läuft jetzt auf. Ja, so wie ich jetzt Ja, gerade. dort läuft einfach alles rauf, das ist doch okay. Ja, dann tun wir nachher, wenn Nacht ist, schlagen wir zu dritt schnell die Stegenstufen weg. Schaffen wir schon. Wir haben ja noch Zeit, wir haben ja noch Zeit. Es ist Beton, aber okay. Ja. Ja, es ist 2500 und nochmal 2500. Haben wir schnell gemacht, kein Problem. Ja, zu dritt. Mit Steinjägst, sorry. Ja, aber der Game Rock ist am Labern, der schlägt nicht rein. Mama, Ja, da muss- ich bin im Fall jetzt nonstop am Reinschlagen. Schau mal. Also bist du am Steinstufen weggeschlagen, oder was? Ja. Ich hole Stein wie die Scheisse. Also eben Stein gibt es nicht dort. Wo dort? Wo gibt's Stein? Was? Von was haben das jetzt? Ich bin am Stein klopfen, weil ich gemeint habe, wir brauchen Stein. Wir brauchen nicht Stein, wir brauchen Steinstufen wegmachen. Aha, wir brauchen Stein. Ah, wir müssen Stege wegklopfen, meinst Ja, aber das können wir doch in der Nacht machen. Du? Ja, und für was müssen wir die wegklopfen? Das bringt Damit doch niemand nichts. raufkommt. Ja, da kannst du doch auch einfach anders zumachen. Kann man schon mit Holz. Kein Problem, ich kann Holz. Ja, aber weißt du, wie schnell ist das weg? Aber in der ersten Nacht kommen ja eh nicht so viel. Das ist ja. Also wenn wir im Fall uns ruhig verhalten und du nicht die ganze Zeit schnurrst, dann kommt im Fall kein Zombie. Haben wir nur 16 Fleisch? Ich habe gemeint, die hätten die das Fleisch gesammelt. Also ich habe Also gar ich, kein Fleisch ja, gesammelt. ich habe im Fall über 10 Fleisch gebracht. So, plus minus. Es sind glaube ich etwa 6 gewesen. Aber ich habe wenigstens etwas gebracht. Habt ihr etwas gebracht? Hä? Wer von euch hat Fleisch gebracht? Ich habe einen Hase ausgenommen. Du hast einen Hase getroffen. Mhm. Echt jetzt? Einen ganzen Hase. Also wir können doch da jetzt einfach zumachen, ganz normal. Das ist eigentlich das Problem nicht. Ich würde sagen, da längt längstens. Also meiner Meinung nach. Einfach nicht zu Lärm machen. Und zerstören wir die Zombies halt, dann kommen wir sie zu Ja, dritt. genau. Haben wir da ein System? Nein, Einfach- nicht. Aber das, lass, in einer halben Stunde können wir uns genau so Zeug kümmern. Ah, gut, okay, ja. Ist gut. Haben wir Wasser und etwas zu fressen? Wasser ist der Shooting holen, fressen, habe ich keine Ahnung. Ich weiss, auf was dass ich Lust habe. Warte, auf einen Perk, den habe ich letztes Mal auch schon gehabt, den ist eigentlich, habe ich recht cool gefunden. Der Huntsman ist das, glaube ich, wo zeigt, Wo nachher nicht gegangen ist. Mal, es hat es angezeigt. Es hat halt einfach nur wenig Viecher angezeigt. Aber es zeigt auch die Viecher an in der Umgebung und wenn sie in der Nähe sind. Den fände ich geil. Ich bin einfach ein schlechter Tierjäger. Vielleicht ist das vielleicht doch nicht so gescheit. Ich habe noch nie Tiere gejagt, aber ich kann das erst mal testen. Ich habe jetzt noch nichts gehört. Ich habe jetzt einfach mal gerade das Wichtigste genommen, nachher reden wir darüber reden. Okay, also über 10, also 6. Der Verwirrt passt so gut auf, dem kann man einfach keinen Bär aufbinden. Aber der Judy und das Karasnik, die hat das nicht gecheckt. Was denn? Ja, ich Was habe gesagt, ich habe über 10 Fleisch mitgebracht, so etwa Und 6 hast du gesagt nachher, ja schon. Aber weißt du, ich bin nur verwirrt, du hörst schon im Game Rocker ab und zu zu. Er schnurrt und schnurrt und schnurrt und du kommst ja gar nicht zum Wort. Ja, also ihr kommt schon zu Wort, wenn ich euch lasse. Eben. Ja, genau. Was haben wir jetzt da noch schnell reinwählen oder nicht? Nein, jetzt gehen wir nicht. Ah, Jetzt, warte, es ist ist 44. 44. Hallo. Es ist 44. Lass Oh, mich da, wo ist unser Haus? Wo ist unser Haus? Hast du es nicht markiert? Nein, meine Penntüte ist oder. So, dann tun wir da mal ein bisschen zu, hä? Ja. Sind alle drin? Ich bin drin. Ja. Vom Judy habe ich schon lange nichts mehr gehört. Ich glaube, der ist gestorben. Ah nein, schau, da steht Ich bin da meditativ am Kochen. Meditativ am Kochen ist Meditativer Koch, sehr schön. Aber bitte nur vegan. Hä? Oh, Also, okay. weißt, ich bin jetzt einer von den Grünen und ich finde, wir sollten also vegan. Muss man vegan Ich habe sein, extra, Grüne? nein, ich habe extra Mais zusammengesucht und geholt, dass man kann vegan kochen. 20 Maiskölben habe ich mitgebracht. Der Herdöpfel kommt nicht von mir. Das heisst, das nächste Mal bei uns im Spielabend kommst du einen Tofu-Hotdog über. Yeah, Freude! Du nimmst immer gerade alles, du tust immer gerade alles, was Mal, man da innen habe ich mir- doch, mal, natürlich. übernehmen. Das Ich ha Zeugen. Ich ha mehrere Zeugen. Oh, ich will Oh, das. es ist auf dem Internet, das Internet vergisst nie. Ja. Liebe Tutti, ich habe das Bio-Label nicht gesehen auf dem Mais. Das ist schnell gegangen. Aber ich gehe davon aus, dass es verseucht wird sein. Zombie verseucht. So, also, es ist Nacht. Was machen wir? Einfach uns ruhig verhalten. Ja, mach ich Knie geht, das ist im Fall nicht so gut an der Ecke da. Also, die Ecke müssen wir einfach zumachen da. Also, Ja, Moment. Wo ist jetzt das Holz, das ich mitgenommen habe? Da, ich habe nicht die Hälfte. Ja, ich bin begeistert von dem Haus, das kommt gut. Ja, wir müssen es einfach aufwerten, dann kommt das perfekt. So. Ah! Scheiße, ich bin runtergefallen. Hallo? Wieso gehe ich da runter? Wo? Nein, und jetzt komme ich da nicht mehr rauf. Hallo? Scheiße, was läuft? Der baut die auf mit Frames. Hast du Frames dabei? Ja, klar habe ich Frames dabei. Also, der baut die auf. Leer das. Ich habe das Kann schon er das x-mal noch nicht? gemacht, aber du müsstest da vielleicht nicht mich zubauen. Das wär, aha, ich kann nicht, wenn ich Du kannst doch da in der Mitte. Kumpen. So, ist gut, ich bin wieder da. Kannst du da noch gleich eins rein tun? Dann mache ich es noch gleich zu. Ja, danke. So, jetzt haben wir da eine schöne Ecke. Schau mal, wie gemütlich. Können wir da noch Also. Topfpflanzen anstellen? Ja, ich kann nachher einige holen, aber jetzt schießt es mir gerade ein bisschen an. Also bitte, ich wäre auch dafür, dass wir da noch ein bisschen schauen. Haben wir etwas zu fressen? Entschuldigung, wenn ich so frage, aber ich habe Hunger, Durst. Es hat genau das, was in der Kiste hat und in der Feuerstelle. Du hast doch Wasser geholt, hast du gesagt. Ja, Wo es ist hat, denn das? ja, schau doch in der Feuerstelle. Ja, da hat es roten Tee, den du da machen bist. Ah, das ist okay. Nehme ich, danke. Das ist besser. Ich meine, vom normalen Wasser kommst du Scheisser rüber, vom roten Tee nicht und dann tut es sogar noch deinem Magen für, glaube irgendwie 5 Minuten einen Buff geben, wo du ein bisschen weniger Food brauchst. Sehr gut, sehr schön. Das ist gut überlegt. Sehr gut. Was brauchen wir noch? Ich bräuchte noch ein paar Pfeile. Einfach weil ich eben doch gern Pfeilbögen habe. So. Ich treffe zwar nie damit, aber kommt schon gut. Aber lieber nur verwirrt, du hast noch nichts gesagt, wie für dich eigentlich sonst. Bist du, wie ich, der Meinung, es ist gut da, dass mal die Grünen noch die Macht kommen, wobei ich bin kein Fan von den grünen Liberalen, wenn schon, dann schon richtig grün. Das ist jetzt meine Meinung, aber du hast irgendwie noch keine zu abgegeben. Es würde mich einfach noch interessieren, ich weiss, dass deine Leute nicht gewählt worden sind, das ist mir klar. Aber meine Leute sind auch nicht gewählt worden und der, den ich eigentlich wollte, in den Ständerat wählen, der hat sich jetzt sogar noch von der Wahl zurückgezogen. Finde ich mega schade. Aber so läuft's manchmal. Ich werde jetzt das mir auf Karte zeigen. Ja, nein, willst du mich verarschen? Ich muss wieder an Anfang zurück, zum Händler zu kommen. Verdammt! Das glaube ich ja nicht. Ja, Grünliberal ist die FDP, die so tut, als ob sie es nicht wäre. Jawohl. Das Also, sehe ich, Smeltery. das sehe ich eben auch so. Wie heisst, Das ist mega scheiße. Da hinten hat es einen Händler. Wie heisst das Teil zum Smithy? Smeltery, wie heisst es auf Deutsch? Was? Für die Schmiede? Schmiede. Schmiedi. Ja. Schmiedi. Wolltest du eine Schmiedi machen? Aber ich finde es gut, dass die SVP für die Grünen hat müssen abgeben. Das finde ich auch gut. Aber schockiert hat mich das Graubünden-Ergebnis. Das habe ich nicht ganz mitbekommen, das Graubünden-Ergebnis. Ich weiss einfach, im Aargau hat sogar die SVP verloren und das ist also rechte Kunst. Das passiert also sonst nicht so schnell. Aber das ist ja Graubünden ist Modell, ah, wie sie da immer heisst, Frau Blocher. Ja, also die Murdololi, oder wie auch immer. Frau Blocher. Das ist Intellekt Engineering, nur auf der Tonspur. Mein erster Gedanke war, wie bitterschön hat die Martullo Blocher ihre Stimme hat können verkaufen. Ah ja, die hat sich sicher gut verkauft in dem Fall. Oder wie viele Stimmen, dass sie sich gekauft hat, weiß ich halt nicht. Aber es gibt ja auch andere Leute, die sich Stimmen gekauft haben, zum Beispiel die Grünen. Die hat sich sicher auch irgendein paar Stimmen gekauft. Von denen brauche ich sicher noch ein paar. Nein, so. Ja, aber wie heisst der Block? Wie heisst der Block? Welcher Block? Welcher Block? Der Blocker. Der Block, In dem Block, wo ich wohne, der heisst mein Block, meine Straße, mein Revier. Mein Kiez. Falsches Lied. Nein, wie heisst die Hure, das Hure Ding, wo man das Ding einschmelzen? Wie heisst das? Ah, der Amboss meinst du? Nicht Amboss, Forge, ja, danke. Was? Forge. Was, Forge? Forge. Ja, soll ich das perken? Die Schmidi, willst du die Schmidi perken? Was soll ich denn? Ja, du hast ja der meiner 69 gemacht. Du bist unser Werkzeugjunge. Und ja. Gibt's ich habe 3 Punkte im Moment. Gibt es irgendeine Abkürzung, Nickname für dich? Skarasnik ist immer so schwierig zu merken. Das ist Skara, aber du darfst mir im Fall einfach ohne Problem Simon sagen. Okay. Und dann machst du Simon den Schmied, oder? Dann haben wir also die drei wichtigsten abdeckt. Also ich tue da mal Intelligenz und Blacksmith. Also ich muss ja nicht intelligent sein, ich muss stark sein. Nützt es mir etwas, wenn ich den Motherload rein tue? Ich habe noch 2 Punkte. Gibt es nicht irgendeinen Schnurri-Skill für dich? Mal geht's, warte, es gibt einen. Für den Händler, oder? Nein, das ist nicht. Ja, beim Händler, ja, da gibt's. Warte, wie heißt der? Wie heißt der? Charismatic Nature, das wäre unbedingt. Eigentlich wäre das. Den musst du unbedingt haben. Inspiration to your allies, increasing their combat proofs. Was bedeutet das? Was ist das? People get inspired when you are near them. Nearby allies get +1 to fortitude and agility. Hey, das mache ich. Ich bin charismatisch, das mache ich im Fall. Ja, und ich fühle mich immer inspiriert, wenn du in meiner Nähe bist. Wie bitte? Ich fühle mich immer sehr inspiriert, wenn du in meiner Nähe bist. Also, ich mache das, ich mache das. Ich mache jetzt eine charismatische Natur, weil das stimmt ja auch. Sehr schön. Ja, das gemacht im Fall. Einfach, dass ihr das wisst. So, und jetzt stehe ich ein bisschen zu euch, dass wir uns warm geben. So, und jetzt sind ihr inspiriert. Los! Sind inspiriert. Warte mal, sehe ich das jetzt irgendwo? Also, welches Skill tust du buffen? Ah, da. Fortitude. Also, ich sehe schon, der Skarasnik, der geht in die Knie vor mir. Schau, tatsächlich, sehr schön. Wonderful, gut gemacht, schön. Schön, also ich habe tatsächlich einen Punkt bei Fortitude und bei Agility bekommen, dank deiner Nähe. Eben, sag ich ja. Also Fortitude und Agility, das ist, warte schnell, wenn ich jetzt das bei mir schaue, bei mir gibt es wahrscheinlich nichts, oder? Wenn das ist Ausdauer und... Ausdauer und... Also ohne stimmt, Charismatic Nature. Sag ich ja. Hast du deine Skills auf Deutsch, Game Rocker? Ja, alles auf Deutsch. Mein Spiel ist auf Deutsch, hallo. Und wieso lesest du Englisch vor? Aber ist okay. Ja, weil es ist... manchmal tue ich es einfach gerne übersetzen für die fremdsprachigen Zuschauer, dass auch die Leute im Tessin etwas... Ah, da, Challenge können mitschauen und dass auch die Leute, die im bündnerischen hintersten Land, zum Beispiel bei den Blochers, dort, wie heisst das Tal, ich weiss es nicht mehr, dass auch die mich verstehen. Jetzt aber ernsthaft, weil bei mir ist nur ein Teil Deutsch. Ist bei dir wirklich alles komplett Deutsch? Hast du noch irgendeinen Modder? Ach du elender Hure! Hey, pass auf, ich habe da so schöne Lederhändchen. Schau mal da, meine Lederhändchen. Klatschen. Hä? Siehst? Also ich finde das in einem Simon seine deutlich beeindruckender. Ja, das sind ja keine Lederhändchen, das sind Eisenhändchen. Da geht sogar das Armierungseisen. Ey, da, wenn er mit dem zuhaut, du, da bleibt aber nicht ganz. Okay, also, Jungs, wie sieht's aus? Müssen wir einen Plan bis morgen oder für morgen? Für den nächsten Tag? Oder wenn wir gerade abmachen, wenn das wir den nächsten Stream machen? Oder wenn wir noch ein bisschen über Politik reden? Wir können alles zusammen machen. Alles gleichzeitig. Alles Also, gleichzeitig. ich mache einen Termin ab, du Also ich finde die Wahl voll scheiße und so und Ich ist rede überhaupt nicht einfach so gut ein bisschen gewesen. vor mir hin, dass wir irgendetwas erzählt haben. Warte, wir haben ja schon bald November. Hä? Ah, Halloween ist. Scheiße, ich habe die Woche im Fall nie Zeit. Ah, ich auch nicht. Ich auch nicht. Es ist im Fall mega, ich habe schon gestern einen Termin gesucht. Ah, du hast gestern schon einen Termin gesucht, dann hast ja du schon einen Vorschlag. Zum Zocken. Ja, mit jemand anderem. Ich könnte es mir eventuell am Freitag einrichten. Ah, du aber wolltest das ist- jetzt wirklich machen? Nein, ich bin nur am Schauen. Ich bin nur am Schauen. Also nächsten Montag geht wieder. Nein, Freitag geht nicht. Freitag geht nicht. Mir auch nicht so gut am Freitag, ja. Was hast denn du für Frisur, Mann? Habt ihr das hier? Ich bin Afro, Mann. Afro, weißt du? Ist ja! Ist Afro, ey. Aber nicht mit dem Balkanslang dazu, das passt überhaupt nicht. Entschuldigung. Es ist gerade mit mir durchgegangen. Ja, Also, warte jetzt mal. Also du musst das mit den fremden Kulturen noch ein bisschen üben. Klar, ja. Hört, Jungs, ich Iu. habe im Fall ganz konkret diese Woche keine Zeit. Ja, ich im Fall wirklich auch nicht. Ich habe frühestens am Freitag und das ist auch nicht sicher. Ich habe am Freitag keine Zeit. Nein, und am Freitag ist Samstag nicht muss gut. ich arbeiten und am Sonntag habe ich schon abgemacht und am Montag hätte ich Zeit. Ja, Montag ist bei mir gesetzt. Also, Montag. Montag habe ich immer Zeit. Also, ich schreibe dann das auch in meinen Discord rein, weil ich habe angefangen, Discord zu nutzen für irgendwelche Infos. Es ist noch ein bisschen ausbaufähig, zum Beispiel auch für den Vollmondstream und so. Aber man kann jetzt dort alle Infos, die man zu 7 Days to Die hat, dort rein posten. Für die Leute, die auf den Discord können und dürfen, es ist natürlich nicht für alle erlaubt. Da braucht man eine Bewilligung und wer sie hat, kommt von mir so einen Fußschlag über, so zum Beispiel. So, komm, so. Genau, so. Okay, also, ihr seht, der Judy und das Karas nicht kennt die Bewilligung und nur verwirrt, glaube ich auch. Den habe ich einmal auf jeden Fall nicht blockt. Also auf jeden Fall habe ich einfach vor, so, ja. Wir haben doch das Projekt Schweizer Kanal 7 Days to Die oder einfach so ein Schweizer Projekt mit allen 7 Days to Die Zockers zusammenzuführen. Das habe ich mir zu Herzen genommen und mein Discord wird momentan noch so ein bisschen das Verbindungsglied sein zwischen uns dreien zumindest. Dort können wir auch reinposten, wenn das wir wieder streamen, also ich werde. Und vielleicht finde ich auch noch andere Infos. Und so coole Sachen, wie zum Beispiel hier das Overlay, das wir haben, dank dem Judy, wäre jetzt auch schön, wenn das dort innen gepostet worden wäre und nicht im Vollmondstream. So, Oh, nein. wer hat das nur gemacht, du? Pfui. Ja. Aber es ist okay. Einfach, dass ich das jetzt so gesagt habe. Und also, in dem Fall wieder, das ist dann der 4. oder der 5. November. Ich schaue es dann noch einmal genauer nach. Dann machen wir dann weiter. Ich möchte betonen, der nächste Montag ist mein Geburtstag. Ich erwarte da Huldigung und Geschenk. Okay, wir müssen noch Schusswaffen haben. Okay. Mimi, Mimi. Wir gehen noch eine Kerze suchen, dass wir dir können eine Kerze hinstellen können, die du darfst ausblasen. Ist gut. Super. Ups. Hast du gerade deinen Speer? Ah, den kann man werfen. Ich habe gar nicht gewusst. Hui. Ja, mit Rechtsklick Okay, kannst du ja. den werfen. Ja. Fliegt wahnsinnig weit, ja. Also jetzt ist Mitte. Verdammt! Sorry. So, also ich bin eigentlich recht gut ausgerüstet. Ich könnte schon wieder gehen, wenn wir gehen. Was ist für Zeit? Ja, geh mal. Geh mal plündern. Wohin soll ich? Clay, Small Stone, Leather, Duct Tape, Oh. Short Iron Warte. Pipe. Das haben wir Liebe schon. Leute, da drinnen hat es eine Schreierin. Einfach. Soll ich sie mal zu uns locken, die Schreierin?